bin in Kroatien. In Kroatien, ja. Und jetzt nach Bosnien. Genau, jetzt fahre ich für meine, ich habe eine Unterkunft dann in Mostar, zweitgrößte Stadt von Bosnien. Da habe ich eine Unterkunft für bis Freitag. Und es gibt tatsächlich doch heute noch ein kleines Update von mir. Ich bin nämlich inzwischen schon wieder weitergefahren. Ein paar Bilder gab es ja dazu zu sehen gerade. Ich gebe zu, das hier ist jetzt wohl eher nicht so der präsentable Teil der Stadt. Aber das wird noch besser. Die Leute sind einfach mega nett hier. Der hat mir einfach eine Schokokugel umsonst gegeben. Spätestens bei der Menge an Einschusslöchern an dem Gebäude hier. Ich glaube, da bekommt man so ein bisschen ein Gefühl dafür, was hier für ein Krieg getobt hat. Warum ausgerechnet Specs? Damit kommen wir jetzt auch in den Altstadtteil, was man spätestens daran erkennt, dass es hier touristischer wird. Sonst gäbe es hier ganz sicher kein Heineken. Und da ist sie, Most Mostar, eine rekonstruierte Bogenbrücke aus dem 16. Jahrhundert und Motiv von verdammt vielen Fotos hier aus der Stadt. Und über die müssen wir natürlich auch drüber laufen. Ungefähr 1,5 Stunden bin ich jetzt unterwegs und bin jetzt quasi einmal von der einen Seite der Stadt in Schlängellinie über den Fluss zur anderen Seite der Stadt gelaufen. Damit habe ich jetzt natürlich noch nicht alles gesehen, aber das gibt schon mal so ein bisschen den Eindruck, wie groß diese Stadt oder wie klein diese Stadt eigentlich ist. Festzuhalten ist auf jeden Fall, ich werde hier mindestens 3 Nächte sein. Gut, der Tag heute ist schon bald rum. Das heißt aber noch nicht, dass er vorbei ist. Also ich habe, wenn ich nicht zu müde bin, noch einige Pläne vor heute. Nachdem ich mir gestern ausgiebig die Innenstadt angeschaut habe und auch abends ein bisschen ein doch zufälligerweise sehr lokales Restaurant besucht habe, und mit lokalem Restaurant meine ich, dass es insbesondere von vielen Einheimischen besucht wurde und nicht von Touristen. Und bevor ich den Satz vollende, noch ganz kurz dazu auch noch unglaublich gastfreundschaftliches Volk. Also ich habe da einfach gesessen, habe mein Bierchen getrunken, habe was gegessen und links saßen Leute von mir. Ich habe mal eben kurz nach irgendetwas, einer Kleinigkeit gefragt, und auf einmal laden sie mich dann dazu ein, sich zu einem zu setzen und erzählen einem von Stierkämpfen und was weiß ich nicht alles, was die Kultur halt hergibt. Es war unglaublich herzlich. Jetzt ist es gerade sehr, sehr früh im Morgen. Wir haben noch keine 8 Uhr und wir besuchen, bevor es gleich wieder nach Mostar zur Arbeit geht, die Kavakas Wasserfälle. Oh, das war auf jeden Fall erfrischend. Und ich will auf gar keinen Fall jetzt irgendwelche Thomas hat sich in die Hose gemacht Witze hören. Ich habe kein Handtuch dabei. Und eine Schwimmhose hatte ich offensichtlich auch nicht dabei. Ein letzter Blick auf die Wasserfälle. Ich bin nämlich schon auf dem Rückweg. Eben noch allein. Jetzt sind die Gäste da. Ja, wir haben jetzt aber auch fast 10 Uhr. Ein Hoch auf arbeitszeittechnische Flexibilität. Ein langer Tag geht jetzt für mich vorbei. Und nachdem ich heute Morgen bei den Wasserfällen gewesen bin und den restlichen Tag, vor allem währenddessen es auch geregnet hatte, mit der Arbeit verbracht habe, habe ich mir heute Abend noch so ein bisschen das Nightlife von Mostar angeschaut.
und dabei aus meiner Sicht noch so ein bisschen Bosnien auch mal von einer anderen Sicht kennengelernt. Das hat sich beispielsweise darin gezeigt, dass ich gerade im Golden Cube gewesen bin. Das soll einer der in ganz Bosnien und Herzegowina beste Club sein. So zumindest die Information, die ich jetzt von den Locals erhalten habe. Was mir da sehr, sehr aufgefallen ist, dass es gar keine richtige Tanzfläche gab, wo man gemeinschaftlich getanzt hat. Es war einfach nur eine riesige Menge an Tischen, die in dem gesamten Raum verteilt war und um die diese Leute gestanden haben, zum Anfang einfach nur getrunken haben und danach halt getanzt haben. Aber ein richtiger Austausch oder die Möglichkeit, mit sich fremden Menschen zu tanzen oder sowas, gibt es da einfach so gar nicht. Insgesamt dennoch hat mir heute sehr, sehr viel Spaß gemacht. Danke fürs Zuschauen und bis morgen.